Musik Was ich manchmal vermisse. Ich vermisse die Schiffe mit den hohen Masten, die Laster mit den langen Schnauzen, das Schnaufen der Lokomotiven beim Verlassen der Station, den Metallgeschmack auf der Zunge, den ihr weißer Dampf erzeugt. Musik Ich vermisse das Surren der Wählscheibe vom schnurgebundenen Telefon. Ich vermisse auch die untergegangenen Redewendungen, denn wenn ich wütend bin beim Ortsgespräch, fehlt mir das Wort, den Hörer auf die Gabel schmeißen. Wie tröstlich, dass es das noch gibt, den hohen Schrei meiner Liebsten, wenn sie kommt. Applaus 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 Untertitelung des ZDF, 2020